Mila Muffel und der Wutbusch. In einem bunten Stadtpark lebte Mila Muffel. Sie war ein kleiner Affe mit großen Gefühlen. Meist war sie fröhlich, aber manchmal sehr wütend. Eines Morgens nahm Mila ihren Lieblingsball mit in den Park. Dort spielten schon andere Kinder. Aber der Ball ging verloren und Mila wurde wütend. Ihre Wut wuchs wie ein Busch. Er hieß Wutbusch und stand mitten im Park. Je wütender Mila wurde, desto größer wurde der Busch. Mila schrie laut auf, aber der Wutbusch wurde nur noch größer. Blätter raschelten, als ob sie Milas Wut widerhallten. Ein alter, weiser Papagei namens Kira Klug flog herbei. »Warum schreist du so?«, fragte Kira. Mila zeigte auf den Wutbusch. »Du musst deine Wut verkleinern«, sagte Kira. »Atme tief ein und stelle dir vor, wie der Wutbusch schrumpft.« Mila atmete tief ein und aus. Mit jedem Atemzug wurde der Busch kleiner. Mila spürte, wie ihre Wut nachließ. Der Busch war bald nur noch ein kleiner Strauch. Dann sah sie ihren Ball neben dem Strauch liegen. Mila lachte und spielte weiter. Ihre Wut war wie der Wutbusch verschwunden. Von diesem Tag an ging Mila oft zum Wutbusch. Wenn sie wütend war, atmete sie tief ein und aus. So fand sie immer ihre Ruhe wieder. Der Wutbusch blieb klein und Mila lernte, ihre Wut zu beherrschen. Der Stadtpark war voll Freude und Mila spielte glücklich mit ihren Freunden. Jetzt herunterladen und jeden Tag neue Geschichten entdecken.